Wir haben eine neue Schere. Haltart! Meine heilige Schere ist immer noch bei der Polizei. Zu hart, Alter! Kein Bock auf Schillen bei der Polizei. Sie wollen mich unbedingt dahin locken. Und dann geben sie mir irgendwelche gelbe Zettel. Die tauschen immer meine wunderbare Gegenstände. Meine wunderbare Gegenstände tauschen sie immer gegen ein solches Papier, Alter. Ohne Mist, Alter. Was soll ich damit anfangen, Digga? Ich könnte vielleicht ein Feuerchen machen. Alter, die sind echt krass, Alter. Die sind echt krasse Typen. Ja, das ist echt krass, Alter. Diese Welt ist echt krass. Ja. Überall wird man abgezogen, Alter. Oh Mann, ey. Ich drehe durch. Ich drehe durch. Wir lesen lieber die Geschichte vor. Sonst verquatschen wir uns wieder. Liegt das an deinem Hut oder was? Sieht so aus. Superlegend Stiviza ist. Wir haben eine Mission. Auf jeden. Pass auf. Stimme. Du musst überleben. Höre auf die Stimme. Sie macht dich stark. Wir laufen ohne Navi. Wir sind Indianer. Ha, ha, ha. Und gehen hier ab. Alter Hart. Das war die Russen kommen. Ha, ha, ha. Globus TV mit der Golle Power unterwegs. Ha, ha, ha. Das sieht echt geil aus. Zuneiß, Alter. Diese Couch. Stay cute. Johannes. Lass uns verbissen. Verpissen. Ha, ha, ha. Wir müssen pissen. Ha, ha, ha. Alter Hart. Digga. Du lässt mir einfach ein Stück übrig. Ja. Ha, ha, ha. Was soll's. Alter. Das ist übel hart. Ha, ha, ha. Zu nice, Digga. Zu nice. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal. Bis zum nächsten Mal.